Heute ist der 1. Mai und ich war gerade mit dem Fahrrad im Wald unterwegs und habe Kräuter gesammelt. Und weißt du was? Habe ich gefunden. Der gewöhnliche Gundermann. Gundermann, das ist eine super Heilpflanze und auch so auch zum Aromatisieren. Und daraus machen wir jetzt Blütenbutter zum Frühstück. Es ist zwar nicht Sonntag, aber es ist Feiertag. Und da habe ich mir gedacht, das mache ich mal und dann nehme ich dich mit, wenn du magst. Ich bin Donja Claudia und mein Thema ist Kreativität im Alltag und ich nehme dich da mit, wenn du magst. Also bleib dran. Was wir brauchen, ein Rezept. Da habe ich bei die Waldapotheke bei Dr. Marco Strauß nachgeschlagen. Und da steht aromatische Blütenbutter. Ne? Und da nimmst du abgezupfte Blütenblätter vom Gundermann. Findet man jetzt so an Lichtungen und Waldböschungen und so weiter. Dann brauchen wir Löwen, Quatsch. Dann brauchen wir Gänseblümchen. Die werden klein gehackt. Und Taubnesselblüten, aber habe ich keine. Und jetzt habe ich entschieden, für die Farbe zupfe ich hier noch was von dem Löwenzahn ab. Und war ich im Garten, habe ich gefunden Schafgarbe. Oh, guck mal, wie schön die jetzt, ne? Wie schön die jetzt frisch ist. Und Schafgarbe ist auch ein wunderbares Kraut. Schnipp mich einfach mit rein, gibt einen schönen dekorativen Touch. Ja, und dann nehme ich noch die Butter, die habe ich schon aus dem Kühlschrank geholt. Und da werde ich das jetzt alles vermengen. Und dann zeige ich dir das gleich nochmal. Und dann gibt's Frühstück. So, guck, diese Mischung, das sind die kleingeschnittenen Gänseblümchen mit der Schafgarbe. Und das habe ich hier so gezupft. Das mische ich jetzt zusammen und dann kommt es in die Butter. Guck, so sieht es jetzt aus. Und ich hoffe und erwarte, dass der Geschmack meinen Erwartungen entspricht. Heute mal habe ich gefunden im Kühlschrank ein weißes Brötchen. Also, das war's für heute. Wenn dir das Video gefallen hat, ich freue mich über einen Daumen nach oben und abonniere meine Glocke, dann bleibst du auf dem Laufenden. Tschüss, sagt Donja Claudia.